Triff mich doch nicht, sein Cape Sein Gott verwichstes Cape Sein Schnuffeltuch Verpiss dich Wie an Gott I'm not interested Fick dich Gib's doch nicht Schieß doch, Spuchtel Ja, wenn du nicht springst, ist das dein Bier, du Arsch Hallo, wie an Gott I'm not interested Verpiss dich So, jetzt ohne Lag Ich hätte das Game gern ohne Lag Ohne die extra Portion Lag Dafür mit viel Ketchup So, und ins Leck Ja, leck mich, du Hurensohn Der trifft mich doch Immer, was soll man denn dagegen Machen Ich komm hier nie durch, ey Ich versteh nicht, warum ihr Leute auf meiner Seite seid Ich verliere dieses Rennen Und dann springe ich in die Spice Ich vollidiot Fick dich, du Schwuchtel Spring gefälligst Geht doch Spring gefälligst ordentlich, du Schwuchtel Der hört nicht auf mich Diese verwichste Missgeburt von Kid Ja Zu früh Natürlich Ich bin es leid, immer wieder den gleichen Screen zu sehen Immer wieder den gleichen Tod zu sterben Warum mach ich die Scheiße eigentlich noch Ich kotze ab Stirb einfach Hier, weißt du was Ich versprühe dein Blut Auf die ganze Plattform, ey Ich will wieder was Einfaches zocken Ich will Einfache Walkthroughs Ich will den Fick hier nicht mehr Wenn er mal den Doppelsprung machen würde Wenn ich es ihm auch befehle Was soll ich denn machen Was soll ich denn machen Das Game ist einfach unmöglich Ich will diesen Knopf endlich auf meiner Auf meinem Controller haben Das ist zum Kotzen, dass ich immer meinen Controller loslassen muss Um diesen verfickten R-Knopf zu drücken Warum kann man keine Tastenbelegung machen Jedes Halbwegs Gute Game hat sowas Nur I wanna be the guy nicht Nur I wanna be the schwuchtel nicht Oh Gott Langsam wünsche ich mir doch Ich wäre den unteren Weg gegangen Ich wäre vielleicht nur halb so Schlecht dran Schieß doch Mach den Doppelsprung Wenn ich es dir sage Fahr zur Hölle Oh, das ist doch Nein Nicht mehr Natürlich schießt er da noch Diese verweckte Missgeburt Spring rein Du verweckste Hurenschwuchtel Komm her Spring doppelt wenn ich es drücke Und er trifft immer Er trifft immer Mr. Hurensohn Fixschwuchtel trifft immer Weil die natürlich so genau aimen können Vamp meinte sein Respekt Weil ich das überhaupt so weit zocke Ja Der schießt natürlich noch Und er schießt natürlich noch Es regt mich auf Es regt mich nur noch auf Dieses Game Es macht schon keinen Spaß mehr Es regt nur noch auf Na schieß erst Und spring zu spät Spring einfach nicht mehr Lass das Spring komplett bleiben Wir laufen nur noch Alter warum kannst du nicht so was wie Snake sein Der läuft sogar noch weiter Der läuft sogar noch weiter wenn er tot ist Aber ne Kid ist garantiert nicht der Sohn von Snake Dieser schwule Stachel da Okay ihr wollt Snipern Okay Springt zu früh Springt zu früh Ja Richtig Shadow Warum spielst du das überhaupt noch? Weiß doch eh keiner hier zu schätzen Das weiß eh keiner zu schätzen was ich hier mache Also Merkt man ja bei meinen schlappen 171 ab Subscribern Warum quäle ich mich überhaupt noch damit? Ich bin doch gesprungen Ich bin doch gesprungen Was wollt ihr denn noch? Schriftliche Einladung Ich bin gesprungen oder was? Hier bin ich gesprungen Aber Doppelsprungen muss ich noch ein Formular für ausfüllen Und das kriege ich so schnell natürlich nicht von unterschrieben Irgendwie will er hier den Doppelsprung nie machen Oh das schafft man doch so schnell gar nicht Schafft man doch so schnell gar nicht Und natürlich ich berühre es natürlich wieder Der kommt doch garantiert so ein So ein Pixel kommt doch da wieder raus Das wäre die einzige Erklärung Ich wäre froh wenn er einfach mal mit seinem Doppelsprung reagiert Ja Ja Allein schon dieser Schwuchtelsprung da ey Zu spät Zu spät Zu spät Zu spät Zu spät You suckst I at life You sucking penis cock ficker Ich hab's gesehen, der schießt sogar durch die Stacheln Das ist unfair Aber ich kann nicht mal urteilen, wann der da oben schießt Wenn ich überhaupt mal so weit kommen würde Ich komm ja nicht mal so weit Ich wär schon wieder mal garantiert Eine halbe Stunde an diesem Fickscheiß hier Und komm nicht weiter Ich schaff die Bosse locker Und dann kommt sowas Ich schaff so'n Kack hier nicht Ach du verschwurter Fickscheiße Jetzt mal, Telefon Kann man das nicht irgendwie modden Ich schaff den Pixel Natürlich Leute, wie kommt ihr drauf, dass ich dieses verfickte Rennen gewinne? Ich häng jahrelang an einem Screen Ich kann das gar nicht gewinnen Wo ist eigentlich mein Shooting Skill? Da ist er Das ist nicht nett Das ist nicht fair Der schießt durch Spikes Ich darf Spikes nicht mal angucken Schon explodier ich Aber der kann durch Spikes durchschießen Der kann immer so tief springen, die Schwuchtel Und er trifft den Pixel wieder Dieses Game ist einfach nur broken Das ist einfach nur wirklich was ist einfach nur Ich bin Ich bin Ich bin Ich bin Ich bin Untertitelung des ZDF, 2020